Der geht alles. Haben die dem schon Geld gegeben? Nein. Dem nein, läuft nicht. Nein, Mann. Nein. Würden das solche Leute Geld geben? Vielleicht, keine Ahnung. Es geht, keine Ahnung, also, wenn sie es gut können, ja. Wenn ich Geld hat. Ist kein Geld. Nein, ich bin broke. Vielleicht. Vielleicht heisst es eher nein, würde ich mal sagen, oder? Wenn sie es gut können, dann schon. Kann das gut? Nein. Hey, yo zusammen, ich bin Abilash und willkommen auf meinem Kanal. Heute sind wir in Basel unterwegs und machen Umfragen. Ich würde sagen, wir reden gar nicht so lange um und fangen gerade damit an. Peace! Sind ihr eigentlich gute Schüler? Ja, okay. Ja, so halb. Also wir haben viel Scheiße gebaut, wir haben schlimme Klasse, also sonst Noten sind so okay. Was heisst Scheiße gebaut? Ein Kollege von uns hat mal Döner bestellt und hat auf andere Schüler seinen Namen gemacht und das hat so eine Eskalation ganz so. Es war während dem Unterricht einfach passiert und auf einmal so Just Eat. Sonst macht ihr keinen Scheiß? Nein. Ja. Ja, anständig. Anständig. Schlecht. Was heisst das? Noten sind schlecht. Lernst du auf der Schule? Nein. Ja, okay, dann. Wow, kein Wunder. Alles ungenügend. Wieso? Zu dumm, kann nicht lernen. Du kannst nicht lernen oder du willst nicht lernen? Will nicht. Okay, das ist etwas anderes. Nein, bei mir läuft eigentlich ganz okay. Okay, wie läuft's? Nicht gut. Noten, scheiße, ja. Note, Scheiße. Nicht nur Noten, der macht viel Scheiße in Schule. Was heißt das? Ich bin mit dem sein Vater in Schule, ich muss dann sagen, was er macht. Du redest mit deinem Vater. Nein, ich bin gefühlt am sein Vater in Schule. Ich muss dann sagen, was er macht. Ich muss dann sagen, was er macht. Was hast du letztes Mal gesagt? Der ist wie ein Affe, er springt das ganze Zimmer um. Wieso, Bro? Wieso machst du das? Er brieft unsere Lehrer. Wieso? Weiß nicht. Ich habe keinen Sek-Abschluss. Wieso nicht? Ja, ich habe scheiß Noten gehabt. Ich habe verkackt. Heißt Noten. Ja. Aber du hast nicht dürfen wiederholen. Nein. Wieso nicht? Ich weiss nicht, ich habe keine Chance dafür bekommen. Hä? Frag mich nicht, ich weiß selber nicht. Ich bin mittelmäßig gewesen. Mittelmäßig. Sind ihr auch anständige Schüler gewesen? Natürlich nicht. Er lügt, das ist alles Lüge. Geht so. Geht so. Nicht so gut. Was heißt das? Sehr knapp, aber ich hole das noch sehr schnell. Ja. Wo sind ihr sehr knapp unterwegs? In welchem Fach? Geschichte. Geschichte bin ich sehr schlecht. Physik. Ist euch nicht interessiert oder weil es schwer ist? Weil es mich nicht interessiert. Irgendwie auch, es interessiert mich nicht und ich lerne das irgendwie auch nicht. Ja gut, okay, Geschichte ist halt immer so eine Sache. Es sind die alle gestorben. Ja, Oder nicht? eben. Wie bist du in der Schule gewesen früher? Nicht wirklich gut. Hast du noch gelernt gehabt für die Schule? Nein. So, doch ab und zu. Okay, bist du eigentlich froh, dass du aus der Schule draussen bist? Ja. Ich freue mich, wenn ich aus der Schule bin. Du freust Ja. Okay. Aber die Kinder sind wir nicht mehr zusammen in der Klasse. Ja, das ist halt die andere Seite. Hä? Es geht. Also ich bin im besten Niveau, aber nicht so gut dort unterwegs. Und was liegt das? Ich da meine Noten nicht so viel am Lernen. Und anständig bist du? Ja. Wie sind ihr drauf gewesen früher? Ja, ich bin im tiefsten Niveau einfach gewesen. Hast du gelernt gehabt für die Schule? Ja, kommt drauf an. Wenn du einen langen Test siehst oder so. Aber so, nein, eigentlich nicht. Keine Ahnung. Aber anständig bist du gewesen? Teilweise. Ich bin mit ihm in Klasse und ich habe nicht so oft gelernt. Du hast nicht so oft gelernt. Ja, es geht, es ist nicht so schwer gewesen. So mittelmäßig. Welches Niveau bist du? Eh, so. Ich bin auch eh, aber ich kann ins B, also wenn ich will. Anständig sind drauf? Nicht immer, aber meistens. Dann bist du nicht anständig. Sportunterricht, ja. Ist nicht so dein Ding, Sport. Doch, ich liebe Sport, ich hasse einfach den Lehrer. Ach so. Es war normal gewesen früher, aber viel Scheiß gemacht. Was heißt das? WCs abgesperrt und so, dass andere nicht mehr rein können. Wieso? Just for fun. Das sind die geilsten Argumente. Ja, unmotiviert halt einfach. Wieso unmotiviert? Ich habe einfach keine Lust mehr. Einfach Asches. Ja. Willst du einfach Lehre machen? Ja. Hast du eine Lehre? Nein, noch nicht. Also ich mache WMS. Oh, das heißt, du bist gescheit. Ja. Ja, also ich. Nennen wir jeweils drei Länder in Asien. Sri Lanka, Indien und Pakistan. Kasachstan? Ich weiß es doch nicht. Alex. Alex ist in Thailand. Eben. Dumme, das ist in China. Das ist in Asien. Wirklich, ah, ja, Thailand und, nein. China! Ah, China. Du hast es gerade vorher gelernt. gehabt. Kenn keins. Ich kenn keins. weiß am besten. Du kennst kein Land in Asien. Ich bin so schlecht in Geografie, ich habe eine 2,8. Tokio. Was Idiot. Doch, Kollege. Mach mal weiter. Keine Ahnung, Mann. Nur Tokio. Thailand, Vietnam und China. Gar kein Plan. Es gibt so viele Länder in Asien. Ist Algerien jetzt, nein, gell? Drei asiatische Länder. Nein, nicht Albanien, oh mein Gott. Japan. Das ist. Ja! Afghanistan! Okay, habe ich würde sagen. Von Asien. Asien. Das ist von dem Kontinent, oder? Ja. Singapur, Ali. Und Malediven oder so, das ist eine Insel. Russland. Was? Russland? Nein, das gehört doch ein Teil nicht zu Asien. Indien und Sri Lanka. Gar nicht, Hongkong. Wo ist Hongkong? Ich habe keine Ahnung von Asien. Vietnam, Thailand, Laos. Boah, die sind aber schnell gekommen. Du? China, Japan, Korea. Wie viele Finger haben 10 Hände? 100. 100. Warte kurz, 10 Hand. So ist 5, 10, 15, 20 sind 4 Hände, dann 20, 30, 60. 100. 100. 100, ja. 100? Doch, 150. 10 mal 10, 100. 100. Nein, 50, weil es sind 10 Hand, nicht 20, weil ja 2 Hand. 50. Ja. 100. 100. Wie viel Grad hat ein Kreis? Der ganze Kreis hat 360 Grad. Null. Null. Keine Ahnung! Weißt du nicht, was Grad ist? Doch, Wir haben das bei Herr Bieger gelernt. 360. Auch 360. 360. Ich weiß, ich sag ja, ich bin schlau. 360. 360. Ja, 360. 360. 60. Ja, auch. 360 Grad. 360. Wie viel Grad hat ein halb so grosser Kreis? So, von Größe her, no, nein. Nein. Wenn schon nicht 180, aber es sind nur 360, weil wenn es einfach kleiner wird, dann ist es immer noch 360 Grad. Ein halber Kreis. Ich glaube, es ist halb so groß. Aha. 180. 180. Was? Halb so grosser Kreis. Es gibt keinen halb so großen Kreis. 90 denn? 90 Grad? Ja. Und der halbe hat 180. Das hat er nicht gefragt. Aber trotzdem. Nein, ich hätte gefragt, wie viel Grad hat ein halb so grosser Kreis? Oh, das ist die Hälfte von 360. Ah, 180, oder? Ein halb so grosser Kreis. Also halbe ist 180 und der ganze ist 360. Halb so grosser Kreis. Das halbe? Ah, 180. Punkt. Nein, das Doppelte. Nein, das ist ganze. 180. 180. 180. Ich frage noch einmal, wie viel Grad hat ein halb so grosser Kreis? Das ist kein halb so großer Kreis. Nicht? Keine Ahnung. Halb so großer Kreis. Und noch mehr als 360. Halb so groß. Hä? Warte, ich muss überlegen. Wenn 90 Grad ist, eigentlich ein rechter Winkel. Okay, Kreis mehr. 180. Halb so. Was, aber der Kreis ist ja trotzdem noch ganz. Halb so grosser Kreis. Ja, immer noch 380. 180. 180. Sind ihr viel am Handy? Manchmal ja. Ja, sehr oft. Haut mal eure Bildschirmzeit raus. Täglich oder wochentlich? Machen wir mal täglich. Ja, 8 Stunden 23 Minuten. 6 Stunden, 7 Minuten. Was meint ihr? Ist es gut oder nicht gut? Okay. Es ist okay wegen Brawl Stars. Wegen Brawl Stars? Ja, es ist wieder drin. 6 Stunden und 8 Minuten. 8 Stunden. 6 Stunden 48 Minuten. 8 Stunden und 20 Minuten. Alter! Was meint ihr? Ist das eigentlich gut? Nein. Nein, wegen Strahlen und so ist nicht gut. Oh, okay, Fachmann. Doch, eigentlich schon. Langweilig. 7 Stunden. Tagesdurchschnitt 4 Stunden 54. Das ist voll noch easy. Ja, aber ich chill meiste Zeit daheim am PC. Ja, was machst du eigentlich so lange vor dem Bildschirm? Ich suche eine neue Lehrstelle und zock Was zockst du? GTA Roleplay und ich zock auch Counter-Strike. Was machst du vor dem Bildschirm? TikTok schauen. Snap, Insta. Was machst du dort alles? Scrollen halt. Scrollen? Videos Nur scrollen. DMs sind das nicht. Kommt drauf an. Ich habe 3 Stunden 6 Minuten. 2 Stunden. Nein, du hast 5 Stunden. 5 Stunden. 5 Stunden, okay. 3 Stunden. 5 Stunden und 2 Minuten. Was macht ihr alles am Handy? TikTok, Snap, einfach so WhatsApp vielleicht ein bisschen schauen und manchmal auch Pinterest. Pinterest? Was machst du das? Für Nägel-Inspirationen. Ah, okay. Ja, TikTok, Insta und Snap. Wir auch gleiche, genau. 1 Stunde, okay, wow. 1 Stunde 49 Minuten, So 2,5 Stunden. 2,5 Stunden. Wow. Ja. Das ist das Niedrigste, was ich heute gehört habe. Das heisst, ihr habt tatsächlich ein Leben nebenan. Neben der Schule. Das ist ja 10 Stunden 31. 10,5 Stunden und du? 9 Stunden 16. Was macht ihr also am Handy, wenn ihr am Handy sind? Telefonieren miteinander. Ja, meistens. Wie lange könnt ihr telefonieren? Sehr lang. Jede Freizeit. Minuten fast. Von Arbeit heimkommen, telefonieren. Ja. Go pennen, telefonieren. Okay, und sonst? TikTok, Insta. Alles checken. Ja, auch TikTok, Insta. Was sind eure X bei Mädels? Rauchen. Ja, auch rauchen. Nur rauchen. Wenn es viel Kontakt zu Jungs hat. Okay, wieso? Weil man weiß nie. Unloyal. Auch unloyal. Keine Mädchen, haram. Keine Mädchen. Nein. Wieso? Willst du nicht heiraten? Willst du keine Familie gründen? Doch, aber noch nicht jetzt. Jetzt Schule und Coiffeur. Coiffeur, willst du Coiffeur? Ja, ich bin am Lernen Haarschnitt. Ich habe dem auch vorher geschnitten. Zufrieden mit dir? Ja. Wie viel verlangst du für das? 10. Oder wie lange hast du gebraucht für das? 30 Minuten. Also, wenn ihr einen Coiffeur braucht, meldet euch bei ihm. hä? Okay, was sagst du? X, die Frauen? Gar nicht. Sie sind alle, wie sie wollen. Mich juckt's nicht. Ja, es sind mehrere beste Freunde da. Nein. So etwas, ja. Wenn sie einen schlechten Charakter hat, außer ist bei mir eigentlich scheißegal. Sonst hast du nicht, wo du sagst, okay, mit der komme ich niemals zusammen. Sie muss halt auch schon ein bisschen Stil haben mit Kleidern und so. Skinny Jeans, das geht gar nicht. Was bei mir nicht gut ist, wenn er öfters mit Mädchen draussen ist als mit mir. Ja, oder? Mit Mädchen schreibt oder so. Also er darf schon, aber nicht so fremd gehen. Solange es nicht mein Freund ist, ist alles ein Ick. Solange es nicht dein Freund ist, ist alles gut. Ist alles ein Ick. Ein Red. Aha, also alle Typen, die auf der Welt sind, sind Red Flags. Ja. Also wir sind alle Red Flags. Typen, haben Sie das gehört gehabt? Wenn er zu viele Mädchenfreunde hat, also Kolleginnen hat, plus auch eine beste Kollegin. Das sind alles meine Ex, keine Ahnung. Die meisten haben so eine Liste, aber ich habe das nicht. Kurze Haare. Kurze Haare. Ja. Wenn sie einen besten Kollegen hat. Nur das? Ja. Was ist, wenn sie mehrere männliche Freunde hat? Ja, nein, eigentlich nicht so schlimm. Wenn ich die auch kenne, dann okay. Aber wenn sie immer so mit einem rausgeht, den ich nicht kenne, dann ist es schon ein bisschen komisch. Also wenn irgendjemand so eine Mohawk hat. Was ist das? So eine Haarschnitt. Was für ein Haarschnitt? So das ist oben lang und hinten lang. Ah, Fokuhila? Ja. Okay, das fühlst du nicht so? Nein. So eine echt gar nicht. Ja, eben, jetzt hast du doch explodiert. Ja, nein, das ist kein Ick, das ist so Präferenz, weißt du? Was? Ja, okay, sorry. Also, du sagst kein Fokuhila und du sagst kein Edgar. Ja. Wenn sie am Handy wäre, wenn ich auf einem Date wäre, im Essen zum Beispiel. Ja, wenn er auch richtig unmotiviert ist und keine Aufmerksamkeit zeigt. Ja, das sind gute Gründe, würde ich mal sagen. Wie darf euer Partner auf gar keinen Fall heißen? Emily. Ja. Emily, du auch? Nein, Lilly. Alisa. Emily. Hey, hure viel sagen Emily heute. Hey. Zoe. Paula. Das ist eigentlich egal. Das sollte halt schon kein komplizierter Name sein. Aber wie sie heißt, ist eigentlich scheißegal. Benjamin. Nein, Kevin. Jonathan. Tim. Leon. Markus. Mario. Das sind einige Namen jetzt, ja. Okay, und du? Alle außer David. Er darf nur David heißen, nach deiner Meinung. Ja, alle Namen. Also keine eigentlich. Was für keine? Ah, ja, nein, ist egal welcher Name. Es gibt keinen Namen, wo du sagst, okay gut, ja. Das ist Abturn. Ja. Keine Ahnung, wie meine Mutter. Wenn sie wie meine also Mutter. wenn sie wie deine Mutter heißt? Ja. Wenn es so alte Namen sind, so von früher noch. Beispiel? So Hans oder so, oder irgend so ein komischer, so was Komisches. Hans-Peter. Hans-Peter. So wie Edgar. Stell dir vor, er heißt Was hat er gegen Edgar? Edgar ist nicht okay, ist etwas anderes, aber Edgar? Hans-Peter ist zu schweizerisch. Urs. Urs. Nein, sicher nicht Urs. Er sieht sehr gut aus, ist gut gebaut und wenn er Urs heisst? Sicher nicht. Zu schweizerisch. Die Lara. Lara. Die Lara. Ja, so Mohammed. Okay, aber eure Namen sind gut, würde ich sagen. Okay. Hat er nicht aussetzen. Stabil. Das ist stabil. Ja Leute, das war's mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn es euch gefallen hat, zeigt es doch mit einem Like, mit einem Kommentar, mit dem Abo am besten. Checkt auch meine anderen Socials aus, die sind alle unten verlinkt. Und ich würde sagen, bis zum nächsten Video. Peace. Gut, habt ihr eine Message an Jugendliche? Macht etwas zu eurem Leben, hängt nicht am Handy daheim um, versucht eure Hobbys zu finden. Was ist, wenn sie keine Hobbys hat? Besser. Besser? Nein, nur weil er aus dem Unihockey rausgeschossen worden ist. Sucht eure Hobbys, aber wenn ihr keine findet, dann macht einfach etwas, egal.